ist Freitag. Ich habe heute schon sehr viel erlebt. Ich habe eigentlich rumgehangen. Ich habe ein bisschen geschnitten. Ich habe ein bisschen gezockt. Ich habe nichts gemacht. Ich habe gelesen. Ich habe ganz viel gemacht. Ich habe eigentlich nur entspannt und Ruhe gemacht. Ich habe aber auch gefrühstückt und was ich gefrühstückt habe, das zeige ich euch jetzt. Für mich gibt es hier einen Apfel, 4 Maiswaffeln und dann habe ich mir hier Salakis in so Stückchen klein gemacht. Und dann gibt es für mich hier Salakis, den habe ich mir in der Heißluftfritteuse warm gemacht. Ich habe den einfach vorher in kleine Stückchen gebrochen, habe mir Honig oben drüber getan, italienische Kräuter, weil ich hatte jetzt eigentlich nur italienische Kräuter. Das ist kein Salakis Light, das ist ganz normaler Salakis. Das ist nämlich jetzt eine super Eiweißbombe. Ich hatte auch total Bock drauf und ich habe nicht mit dem Honig gespart. Ich habe aber mein Frühstück getrackt heute. Ich bin ja noch im Urlaubsmodus und mich entspannt das, wenn ich einfach nur mein Frühstück tracke. Ich werde das jetzt genießen und wir sehen uns gleich. Wir haben Türkisch bestellt. Ich freue mich tierisch drauf, das zu essen. Ich habe mir hier so Hackfleischspieße Adana-Art bestellt. Ich liebe die und ich nehme eigentlich die ganze Zeit immer Hühnchen, weil ich Hühnchen irgendwie gesünder finde, keine Ahnung. Und weil ich es auch gerne mag. Also ich war früher ein Rindfleischtyp, jetzt bin ich ein Hühnchentyp. Aber diese Hackfleischspieße liebe ich auch total. Dazu gibt es ein bisschen Bulgur und ein bisschen Reis. Ich habe eigentlich nur Bulgur bestellt, in der Hoffnung, ich kriege beides. Da ist hier auch noch reichlich von übrig. Also ich habe nicht alles genommen. Das ist sonst eine riesengroße Portion, ist auch so schon eine riesengroße Portion. Dann gibt es dabei immer noch einen Salat. Da bin ich immer total happy drüber, deswegen bestelle ich mir überhaupt so ein Gericht dann beim Türken, weil ich halt das Gemüse haben will und der Salat hat immer so viele Tomaten drin. Und dann gibt es hier 3 gegrillte Champignons, sonst immer noch eine Tomate mit dabei. Ich bin aber froh, ich mag die Champignons lieber. Ich mag nicht so gerne gegrillte Tomate und da ist noch hier eine grüne Paprika, Chilischote. Ich habe keine Ahnung, also so scharf ist es glaube ich nicht. Oder ist doch scharf. Manchmal ist es ultra scharf. Auf jeden Fall habe ich die mir schon geschält. Und dann gibt es immer noch dabei hier so ein Brot. Und dann gibt es hier noch so scharfe Soße und Tzatziki zum Dippen mit dabei für das Brot. Ich weiß nicht, ob ich das ganze Brot esse, weil es ist schon immer doch gesamt eine große Portion. Aber ich habe nach meinem Frühstück nichts mehr gegessen. Deswegen könnte es möglich sein. Hier ist jetzt auch direkt Futurality. Wir haben den 3.1. und ich habe es nicht auf die Reihe gekriegt, ein Abschlussvideo zu machen. Das hole ich jetzt nach. Mein Abendessen war super lecker, aber ich habe nicht auf mein Sättigungsgefühl geachtet. Ich habe einen Ticken zu viel gegessen, eigentlich einen großen Ticken zu viel. Und das hat mich hinterher total, ein bisschen aufgewühlt oder geärgert. Früher war das ganz oft so. Wenn ich dann zu viel gegessen habe, dann habe ich mich im Nachhinein richtig schlecht gefühlt. Also wirklich so richtig schlecht gefühlt. Und dann habe ich so ein Standardprogramm abgespult, in dem ich mich eigentlich nur fertig gemacht habe, mich selber nur runtergeputzt habe. Und ich bin sehr dankbar, dass das bei mir heute nicht mehr so ist. Wenn ich in mein Standardprogramm reingehe oder wenn ich merke, ich fange an, mich schlecht zu fühlen und ich möchte mich jetzt runter machen, weil ich einfach nicht meine Vorhaben eingehalten habe oder weil ich mal wieder zu viel gegessen habe, in Anführungsstrichen, dann arbeite ich dagegen mit positiven Gedanken. Dann rede ich positiv auf mich selber ein. Ich zähle mir auf, was ich alles schon erreicht habe und ich sage mir einfach, wie gut ich bin. Weil ich für mich, wenn ich mich dann fertig mache, sage ich mir immer, was ich alles nicht schaffe. Und deswegen sage ich mir bewusst alles, was ich geschafft habe. Und das hilft. Mittlerweile hilft mir das und ich bin sehr dankbar dafür. Es passiert jetzt auch nicht mehr so oft, dass wenn ich dann zu viel gegessen habe, also über mein Sättigungsgefühl hinaus, dass ich mich dann runterputze. Ich vergesse das manchmal auch dann einfach, mein Standardprogramm abzuspulen. Da bin ich schon super dankbar für, dass das dann für mich nicht relevant ist. Aber zwischendurch, wenn das dann öfter hintereinander passiert, was in den Weihnachtsferien oder in der Weihnachtszeit einfach der Fall ist, kommt das dann doch öfter hoch als jetzt die Monate davor, weil ich einfach öfter viel esse, sage ich jetzt mal, in diesem Urlaub. Und ich bin dankbar, dass ich das schon nach 1-2 Minuten für mich einfach stoppen kann und sagen kann, ja, hast du jetzt gemacht. Manchmal unterstützt es mich dann, wenn ich sage, okay, dann geh jetzt einfach hin und her nach dem Essen oder so. Und dabei denke ich dann weiter und rede auf mich ein. Und dann, also beim Gehen schaffe ich es immer, mich wieder so positiv von den Gedanken her umzulenken. Aber auch ohne Gehen schaffe ich es einfach, mich da rauszuholen, weil ich mich dann eher selber motiviere und das Demotivieren nicht mehr zulasse. Und da bin ich so dankbar, dass ich für mich jetzt schon diesen Meilenstein erreicht habe, dass ich mich nicht mehr selber so runterputze, wie ich das früher gemacht habe, weil das alles auch zu dem Programm gehört. Auch das zu viel Essen ist ja schon ein erster Step davor in die Richtung. Und ich habe jetzt auch in den letzten Monaten nicht mehr so oft zu viel gegessen, weil ich dieses Programm aufgelöst habe. Und das ist
einfach eine Bereicherung. Und das hilft mir jetzt zum Beispiel auch, dass ich darüber erzähle, wie ich das für mich handhabe, weil das mir dann jetzt auch das hier nochmal wiederzugeben, dabei hilft, einfach das loszulassen. Ich habe Sport gemacht, ich habe es durchgezogen und ich bin super happy, dass ich es durchgezogen habe. Und es war so anstrengend, aber es hat wirklich Spaß gemacht. Und das war einfach, währenddessen habe ich mich selber so hochgepeitscht. Und es war an dem Tag genau das Richtige. Und ich bin voll drin aufgegangen und habe für mich auch so gedacht, ja, das kriegst du zukünftig hin. Du kriegst das hin. Du kriegst dein Ziel umgesetzt, dass du deine 4 Mal erreichst und dass du auch so für dich einfach anfängst, dich immer stärker zu fühlen, weil ich möchte einfach auch den Sport machen, beziehungsweise auch die Muskeln aufbauen, weil das mich seelisch in meiner Kraft auch nochmal unterstützt. Also wenn ich rede oder mich bewege, einfach merke, da sind Muskeln, dann gibt mir das einfach innere Stärke. Also so, wenn ich so an Phasen denke, in denen ich mehr Muskeln hatte. Und deswegen ist mir das jetzt so wichtig, dass ich das für mich umgesetzt bekomme, weil ich einfach mich nicht nur mental stärken will, sondern auch körperlich. Für mich ist das wichtig, dass das beides zusammenspielt, weil das eine das andere einfach ja, mit unterstützt. Deswegen ist mir das einfach wichtig, meinen Sport durchzuziehen oder dahin zu kommen, dass ich den so oft durchziehe, wie ich ihn durchziehen will. Ich bin allerdings noch im Urlaubsmodus. Umso stolzer bin ich, dass ich es jetzt doch durchgezogen habe und dass ich mich nicht hängen lassen habe. Ich war duschen nach dem Sport und deswegen habe ich auch kalt geduscht. 5 Minuten 30 habe ich geschafft und ich kann es nur empfehlen. Ich war wirklich der totale Warmduscher. Ich habe das kategorisch abgelehnt. Also ich habe es wirklich total abgelehnt und habe gesagt so, nee, ich bin Warmduscher aus Leidenschaft, ich bin Warmduscher aus Überzeugung, ich bin Heißduscher. Das war für mich etwas, was ich nicht umsetzen kann. Also und auch nie umsetzen werde. Irgendwann, also habe ich gedacht für mich, ja gut, kannst ja mal testen, weil dann so viele geschwärmt haben und ich habe es getestet mit 15 Sekunden am Anfang und dann immer weiter so gesteigert. Und es war schon nach diesen 15 Sekunden am Anfang für mich eine Bereicherung, weil ich das dann so regelmäßig gemacht habe. Und ich bin dann immer weiter hochgestiegen. Ich bin dann zwar bis zu 10 Minuten, 15 Minuten hochgestiegen mit dem Kaltduschen. Und es war für mich wirklich zu viel, weil ich danach ultra viel gefroren habe. Im Hochsommer habe ich richtig gebibbert und es hat Ewigkeiten gedauert, bis ich warm geworden bin, bis mein Körper wieder warm geworden ist. Als ich das dann für mich losgelassen habe und gesagt habe, ja gut, dann machst du halt nur eine Runde und jetzt im Moment dusche ich auch nur eine Runde. Also ich bin so der Typ, der dann alles, was er anfängt oder machen will, perfektionistisch macht. Also ich will einfach das Beste dann machen und ich bin so ein Highscore-Typ. Ich sag mir, ich will 10 Minuten, dann mache ich halt 15 Minuten. Und ich bin so froh, dass ich das losgelassen habe und einfach für mich gesagt habe, nö, dann machst du halt eine Runde. Ich bin immer so im Moment knapp über 5 Minuten, also zwischen 5 und 6 Minuten. Und es ist einfach schön, so einen frischen Kick zu haben. Und ich bin so froh, dass ich meine Heißduscher-Überzeugung losgelassen habe und das kalte Wasser in mein Leben gelassen habe, weil das auch meinen Geist irgendwie klärt. Du kommst aus der Dusche und hast das Gefühl, du hast geistige Klarheit. Und ich bin so dankbar, dass ich das für mich so durchziehe. Meine Schritte hatten an diesem Tag keine Priorität. Die 0-Uhr-Grenze war einfach viel zu früh da. Ich komme im Urlaub einfach der Zeit nicht hinterher. Oder einfach die Grenzen müssen sich verschieben. Ich habe es einfach nicht geschafft, meine Schritte voll zu machen. Es hat mich aber auch nicht interessiert, weil ich wusste, ich krieg's zeitmäßig für mich nicht gemanagt. War für mich auch okay, weil ich Sport gemacht habe. Auch wenn ich meine Schritte in der Regel oft erreiche. Wenn ich dann so eine Phase habe, wo ich die dann länger hintereinander nicht schaffe, weil dann Urlaub ist oder so. Oder weil es einfach zeitmäßig für mich nicht passt, weil dann Urlaub ist und mein Rhythmus verschoben ist, kratzt das aber trotzdem an mir, dass ich meine Schritte nicht voll kriege, weil das mir, auch wenn ich jetzt die nicht höher setze, es trotzdem für mich so ein Mini-Tages-Highscore ist, den ich erreichen will. Es ist einfach ein Ziel, was ich erreichen will und es stört mein Ego, wenn ich es nicht erreiche. Und es ist für mich aber jetzt mit den 6000 Schritten noch im gesunden Rahmen. Also damit kann ich leben. Das war mein Freitag. Meinen nächsten YouTube-Vlog gibt es wieder am Montag. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.